Die Autos, die Autos, unsere Freunde, die Autos, sie bringen uns fern, wir fahren damit gern, die Autos sind der Hit. Die Autos, die Autos, die großen und die kleinen Autos, sie fahren und sie brummen, keine Zeit zum schlummern, sie helfen uns viel mit. Helferautos Das Hündchen schläft in seiner Hundehütte neben dem Spielplatz. Aha, es ist aufgewacht. Das Hündchen streckt sich. Oh, eine Schraube. Wo kommt die denn her? Sie dreht sich. Das Hündchen spielt mit der Schraube. Das sind die Garagen der Helferautos. Der Kimlaster, der Kranwagen und der Abrisskran fahren raus. Die Helferautos fahren zur Arbeit. Das Hündchen spielt noch immer mit der Schraube. Oh, wo ist die Schraube denn hingerollt? Lass sie uns suchen. Sie hängt an einem großen Magnet fest. Die Schraube ist aus Metall gemacht. Deshalb ist sie magnetisch. Da kommt der Kranwagen. Er wird den Magnet an seinen Ausleger hängen. Ich frage mich, wozu er den braucht. Das ist ein altes Haus, in dem niemand mehr lebt. Die Helferautos werden es abreißen. Dann kann hier ein neues Haus gebaut werden. Die Blöcke müssen weggeräumt werden. An die Arbeit, Kranwagen. Das Hündchen ist gekommen. Es möchte etwas sagen. Doch der Kranwagen ist mit seiner Arbeit beschäftigt. Der Kranwagen hebt mit dem Magnet die Blöcke an. Und lädt sie in den Kasten des Kipplasters. Oh, die Schraube ist auch reingefallen. Und jetzt die restlichen Blöcke. Fertig. Der Kipplaster fährt zum Schrottplatz. Hieb deinen Ladekasten an, Kipplaster. Blöcke. Und die Schraube. Schnapp dir die Schraube, Hündchen. Die Helferautos fahren zurück in ihre Garagen. Der Abrisskran fährt als letztes rein. Hündchen, nimm die Schraube mit auf den Spielplatz. Gute Idee. Wir transportieren die Schraube im Wagen. Ist die Schraube etwa kaputt? Da kommt die Schraube also her. Von der Schaukel. Der Krallenbagger kann sie reparieren. Der Bagger fährt schnell die Rampe runter. Und da ist er auch schon. Die Schraube hält die gelbe Kette und den roten Sitz zusammen. Der Bagger dreht mit seiner Kralle die Schraube rein. Dankeschön. Jetzt kann das Hündchen schaukeln. Dankeschön, Helferautos. Helferautos.